Oh, ich schmecke öppis. Äpfelwähe und Schoggikueche und Muffins. Und jetzt weiss ich auch, warum. Heute ist nämlich im Wald ein grosser Backwettbewerb. Und da schmeckt man weit um. Ich freue mich schon aufs Probieren. Es hat sicher auch für mich ein Brösmeli. Der Backwettbewerb, macht mit beim Backwettbewerb! An alle Zuckerbäcker vom Wald, kommt und meldet euch an für unseren Backwettbewerb! Backwettbewerb! Backwettbewerb, meldet euch alle an! Sali, Pinky! Wir zwei sammeln alle Anmeldungen ein. Bist du auch dabei? Ja, natürlich. Ich mache etwas ganz lustig Feins. Das hast du sicher gern. Also gut, ich freue mich schon. Oh, mich nimmt so Wunder, wer den ersten Preis gewinnt das Jahr. Vielleicht echt ich. Wir drücken dir ganz fest den Daumen. Viel Glück, Pinky! Backwettbewerb, meldet euch an! Hoi Susi, was hast du da Feins? Da habe ich extra gebacken für den Backwettbewerb. Haselnussgutzli. Darf ich probieren? Oh, also, nein, ein guter. Mega fein. Hallo zusammen, was schmeckt da so fein? Haselnussgutzli, selber gemacht von der Susi. Njam, njam, njam. Oh, fein! Aber ich. Die sind hammergut, da kann man ja gar nicht mehr aufhören. Also eben, heute ist doch eben ein Bachwettbewerb und ich wollte doch mitmachen und ja. Da wollte ich unbedingt gewinnen. Es gibt so eine Kochmütze als Preis. Du könntest mir doch beim Backen helfen, Susi, hä? Moment mal, ich habe sie zuerst getroffen. Sie muss mir helfen. Oder, Susi? Also, ich, Zuerst hilft sie dir und dann mir. Ist doch ganz easy, Kinder. Also gut. Susi, bist dabei, oder? Also gut, ich helfe euch. Das ist genial. Ich gehe mich gleich anmelden. Hey, ich komme auch mit. Warte auf mich. So schade. Ich hätte doch selber wollen mitmachen. Für den ersten Preis gibt's eine Kochmütze. Nimmt mir ja schon ein paar Wunder, wer unser Champion wird. Musst nicht mehr lang warten. In einer Stunde fängt der Wettbewerb an. Und du willst da wirklich mitmachen? Seit wann bist denn du zu dem Meisterbäcker gegangen? Mein lieber Wolfi, ich kann so backen, wie du faul rumliegen kannst. Ein richtiges Naturtalent. Meine Muffins sind ein echtes Träumchen. Muffins! Das glaube ich erst, wenn ich sie sehe. Du darfst schon einmal probieren. Das gibt Zusatzpunkte. Ich bin der Jury, weisst. Beschissen habe ich nicht nötig. Danke vielmals. Gang weg, sie sind noch nicht fertig. Kannst du dann später probieren. So wie alle anderen auch. Los jetzt, gang schon. Ich muss in die Küche. Los, hopp. Piu. Das war echt knapp. Zwei Finger breit Butter, ein gutes Milch. Fehlt da noch etwas? Nein. Hey, wo gehst du hin? Einmal schauen. 4 Tassen Mehl, ein Prise Salz, 3 Teelöffel Zucker. Das ist, glaub ich, gut. Der kommt jetzt eine halbe Stunde lang in den Ofen und ich gehe zum Freddy. Hey, aber pressier ein bisschen, Susi. Nein, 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 nein. Sicher keine Kirsche. Bitte, nimm lieber Erdbeere. Komm, Schändli, kannst du mir den Biskuitteig auf einem Glasteller servieren? Oh, aber zuerst musst du ihn abwaschen. Also, ich gang schon mal los. Und du wischst zusammen. Und räum noch den Laden auf, wenn du schon dran bist. Auch das noch. Hätte ich doch nur nie Ja gesagt. Achtung bitte alle zusammen, der Bachwettbewerb ist damit eröffnet. Schon gut. Wir kommen jetzt zum ersten Kuchen. Aussehen tut das super. Ein bisschen auf der mehligen Seite. 6 Punkte für die Dekoration. Für den Geschmack gebe ich 3. Das macht dann zusammen 9. Ich glaube, du gönnst. Meinst du echt? Jetzt bist du dran. Ein Himbeermousse au Chocolat. Oh, geschmolzen. Gibt Abzug. Eli, was hast du da drin? da? Seife? Oh, excuse. Vielleicht habe ich es verwechselt. Das gibt keinen Punkt von mir. Wie bitte? Ein bisschen Seife ist doch nicht so tragisch. Wir kommen zum Freddy seinen Muffins. Das sieht fantastisch aus. Ich gebe 8 Punkte. Die sind wirklich super. 10 Punkte. Hast super gemacht, Freddy. Tja, ja, in dem Fall ist ja klar, wer gewinnt. Hä? Abwarten, abwarten. Wolfi, wie findest du Maggie ihre Torte? Ist ganz gediegen. Deliziös. Die haben's, glaub ich, gern. Aber was machen wir jetzt? Hä? Wir haben eigentlich nur für jemanden einen Preis parat. Ich weiss was. Sie könnten ja vielleicht abwechseln. Abwechseln? Sicher nicht! Ich bin der Superbäcker vom Wald, der Hut ist mir. Was? Meine Cremetorte hat gewonnen! Nein, gib mir sofort den Preis, der ist mir. Ich habe die besten Böckens gemacht. Dabei hat es Susi gemacht. Ups. Susi? Wie meinst du das, Maggie? Oh, also eben, Muffins sind gar nicht von ihm. Und Torte nicht von dir. Moment einmal, was ist da los? Wer hat die Küche gemacht? Eben Susi. Was, Susi? Aber wieso hat sie dann nicht am Wettbewerb mitgemacht? Also, ich, ehrlich gesagt, ich hätte eigentlich schon wollen, aber sie haben meine Guetzli gegessen. Und dann war plötzlich alles abgemacht und ich habe mich nicht gewehrt. Zumindest wissen wir jetzt, wer den Preis gönnt. Was meinst du, Freddy? Also dann halt. Die Kochmütze für den besten Kuchen geht an unsere Klarsiegerin. Susi! Danke! Bravo! Super! Grossartig gemacht! Kommt, ich will eine Gruppenfotos. Nicht schlecht. Noch ein bisschen näher zusammenstehen. Und jetzt wird ihr super lachen. Sagen alle zusammen Käse! Käse! So wie der Susi geht's uns amigs auch. Es ist ja so, jeder von uns kann irgendetwas richtig gut. Dem sagt man Talent. Und das ist ein Geschenk. Jeder hat ein anderes und jedes Talent ist für sich unglaublich und einzigartig. Auf das dürfen die ruhig stolz sein.